Was ihr tun sollt, ist, alle eure Sorgen hintragen zu mir, der ich wahrlich der beste Heiland bin und euch alle eure Krankheiten nehmen kann, der euch gesund machen kann an Leib und der Seele und euch ein ewig unzerstörbares Leben geben kann. Wohl seid ihr irdisch an die Anwendung von Heilsmitteln gebunden, doch so ich sie euch nicht segne, werden sie ihre Wirkung verfehlen, wie ich aber auch ohne äußere Mittel den Kranken segnen kann, dass er gesund ist nach meinem Willen. Und ich tue dies, so wie ich das Leid für ihn als unnötig erkenne, so wie er seinen Zweck erfüllt und beigetragen hat zur Läuterung der Seele. Denn es geht die Krankheit der Seele neben der des Körpers einher, und ihr Menschen könnt euch keine Vorstellung machen, welch großen Faktor in der Aufwärtsentwicklung der Seele die Krankheit des Leibes bedeutet und wie dankbar die Seele eins ist, dass sie diesen Weg gehen dürfte im Fleisch und ihr ein sehr verkürzter Erdenlebensweg die erhöhte Reife eintrug. Ihr soll darum im Leid nur immer beten, Vater, dein Wille geschehe. Dann tue ich das meine, wie ihr das eure tut. Ich komme als Heiland des Leibes und der Seele zu euch und eure Genesung wird euch gesichert sein. Ertragt den schwachen Leib um der Seelenstärke willen. Wisst, dass sie sich viel leichter aufwärts entwickeln kann und Verbindung suchen mit dem geistigen Reich, so ihr den Körper keinen Widerstand entgegensetzt, was er aber im gesunden Zustand stets tut. Und es wird die Seele wohlgestaltet sein, wenn die körperliche Hülle fällt, auf dass ihr euch aber meine Nähe und meines Wirkens bewusst seid, wird der Heilungsprozess schnell vonstatten gehen, so ihr nur vollgläubig das Wunder erwartet, so ihr also glaubt, dass meine Macht und Kraft nichts unmöglich ist und meine Liebe euch stets gilt und euch also helfen will. Der feste Glaube ist das beste Heilsmittel, das niemals versagen wird. Trag alle eure Sorgen zu mir hin, und ihr werdet ihre ledig werden. Doch kommt im starken, unerschütterlichen Glauben, und ich werde diesen nicht zuschanden werden lassen. Amen.